Ich bin die blonde Verona. Ich muss nur noch Busen kriegen. Ihr habt euch verhört. Ich habe das nicht gesagt. Ich bin gerade verwirrt. Gar keine Ahnung. Jetzt hast du es kaputt gemacht. Ich war aus anderem. Mein Solo-Auftritt. Habe ich auch hier stehen. Ich danke Ihnen für Ihre Geduld. Das ist doch Blödsinn, was rede ich denn da? Ich will nicht. Ich bin gerade mal. Ich bin gerade mal. Ich bin gerade mal. Ich bin gerade mal. Das war's für heute.